Ich nenne mich selber the Youngest. Nicht selbst verliebt wie der Kanye. Der Jüngste von allen. Ich gehe jetzt auf Wengen. Ich konnte nicht können früher filmen, weil ich bin so zu kaputt war zum Filmen. Ich habe etwa 4 Stunden geschlafen. Ich bin so am Arsch. Jedes Mal bin ich mit anderen Leuten, bin mit dem Jerome und Michel. Und es hat aber gerade auch frisch geschneit. Aber ganz wenig. Spanisch. Seh dich an jede Party. Jetzt verstehe ich, wieso du allein bist. Motiviere meine Gruppe für einen guten Abend. Hi! Schau mal, wie viel Schnee, mega viel. Er zahlt für mich, weil ich bin zu alt. Ich habe ihm das Geld gegeben, dass er an die Kasse geht und sagt, dass er 15 ist und echt viel weniger zahlt. Hey, yeah! Trickly. Baby, I'm a savage, I ain't romantic. When I come. Let's go! Ja, ich werde sogar auf der Piste erkannt. Wow! Ich habe meine Kollegen verloren. Wo? Ah, hier! Wow, verschwind nie! Aha, man überholt. Also wir sind jetzt im... Wie sagen wir dem? Ah, Sessellift. Er lässt dich mal die Fragen, die unter dem Video sind. Weißt du, ich habe mal so ein Video gesagt, ja, stell mal eure Fragen und so. Ich habe es nie gemacht. Und jetzt machen wir es. Wieso keine Freundin? Wow! Weil ich bin zu faul. Ich weiss nicht. Keine Zeit. Die Frage ist ja auch scheiße. Schon? Ja. Fuck! Wie kommst du immer auf so glatte Videoideen? Ich bin genial. Nein, keine Ahnung. Inspiration durch Memes, andere Videos und andere Sachen aus meinem Kopf. Habe ich hier Schnudder? Nein. Okay. Wie oft habe ich dort aber Schnudder? Die Majestlis würde gerne wissen, wie sieht deine Traumfrau aus? LOL. Einfach fat ass. A fat booty boy. All I want for my birthday is a big booty hoe. All I want for my birthday is a big booty hoe. When I die, bury me inside the Gucci style. Gib mir keine Ahnung! Hey, eigentlich ist es wirklich Herz. Der eine fragt auch, hast du einen Vater? Meine Mutter ist wie Maria. Sie war einfach plötzlich schwanger gewesen. Goddamn! Hau das Geld, fick mich Kopf. Goddamn! Kein Bock auf nen 9 bis 5 Job. Wo ist so gefroren? So viel Fuck, sie wollen mich sehen kriechen, doch ich fliege davon. Goddamn! Hau das Geld, fick mich Kopf. Goddamn! Kein Bock auf nen 9 bis 5 Job. Goddamn! Ich hab noch so viel Fuck, sie wollen mich sehen kriechen, doch ich fliege davon. Heisst du wirklich Gabirano? Ja, ich bin so getauft worden. Ich bin echt ein Gavirano getauft worden. Mit einem N vorne. Aber ich heisse so, ja. Aus welchem Land kommst du? Ich komme aus Burundi. Mein Vater ist Schweizer, meine Mutter ist von Burundi. Burundi ist ein ganz kleines Land in Afrika. Da kennt man Schnee nicht dort. Wollen wir zusammen heiraten? Wer fragt es? Urloze China. Ah, nein. Was ist deine Lieblingsfarbe? Oh, anständige Frage. Lieblingsfarbe? Alter, es war mal rot gewesen. Es war mal rot gewesen, meine Lieblingsfarbe. Mal, bei ihr rot. Aber fick rot jetzt, Bro. Jetzt bin ich voll auf blau vielleicht. Blau oder grün. Wie alt warst du bei deinem ersten Kuss? Bei meinem ersten Kuss bin ich 12 gewesen, oder 13. Das war so beim Flaschenspielen gewesen. Alter, das war so scheiße gewesen. Und dann habe ich immer die hässlichen verwünscht. Ich weiß auch nicht wieso. Alle fragen, mit welchen Legos spielst du? Ich spiele mit Bionicles, habe ich kurz gespielt, aber eigentlich mit den Classic Legos. Ja, Bionicles ist echt so schon motherfucking scheiß gewesen, aber Classic ist Classic. Was? Der LNXY fragt oder sagt, Kollege, bist du high? Selten. Bern oder Zürich? Bern ist viel gemütlicher. Wenn du Zürich und Bern als Drogen würdest sehen, wäre Zürich Koks und Bern Marihuana. Hell yeah. Und jetzt gerade passend dazu, Weed oder Alk? Alk. Oh! Ah! Oh! Alkohol! Aber ja, nein, Alkohol ist nicht gut. Ich verzichte auf alles. Rausschneiden! Schau mal, die regen mich auf. Siehst du die da? Fick Skifahrer! Fick Skifahrer! Fuck you! Fucking Anfänger! Scheiß Touristen! Nein, liebe Touristen, weißt, ohne sie würde ja die Skigebiete nicht überleben, oder? Wie alt bist du und wann hast du Geburtstag? Ich bin 18 und bin am 25. Juni 1998 geboren. Wo schon mal Tattoos? Nein, bis jetzt habe ich keine Lust, vor allem Schmerzen. You're a pussy. Aber sicher mal ein Tattoo. Wieso sind deine Nasenlöcher so gross? Sie sind nicht gross, sie sind nur lang. Sie sind nur so, nur mal hier, so lang. Jetzt gehen wir wieder fahren. Es hat nicht sehr viel Schnee, aber und nur Piste, aber man kann das Beste daraus machen, weißt du. Immer am Kühlen, Sie sind beleidigt, im Netz, du verstehst mich. Steh über sie, wo ich steche bin, weiss sie mit mir jetzt ein Friend sein. Immer im McDonald's oder Burger King? Burger King, Bro, dort hat sie hure geile Chicken Wings. Das ist verdammt geil. Ich glaube, sie meint Haar. Blond, rot, braun? Violett. Violett. Milchschnitt oder Maxi King? Milchschnitte, weil also ich kenne Maxi King nicht so gut, weil Bro, ich kenne Maxi King nicht, das ist zu teuer. Hat der Pinguin Knie? Alter. Hätte ich nicht? Ich weiß nicht. Keine Ahnung, Alter. Wow. Kannst du rappen? 1, 2, 3, International. Jetzt kommt wir an und es Snowboard. Oh, what? Necker, was? Hey, null. Wie viele Schuhe hast du? 2 Paar, die ich anlegen kann. Alle anderen sind zu klein. Favorite Rapper? Jetzt gut, in dem Moment. 21 Savage, the one and only. Sag mal etwas über Trump. Ich liebe ihn. Was? Was willst du unbedingt gemacht haben, bevor du stirbst? Ich wollte mal so nach einem Extremsuff einfach so random auf den ersten Bus, der in Europapark geht, allein. Das wäre, weißt du, Alter, weißt du, einfach so, dann bist du im Europapark hure verkatert, dann machst du alle Bahnen, wo dir nicht schlecht wird, weißt du? Das muss ich mal machen, Alter. Finger als Haar oder Haar als Finger? Ja, Haar als Finger. Da kannst du immer eine Kappe anlegen, weißt du? Was? Aus dem Glanz alle Jahre vom Ding. Du weißt mir Rock, es ist Gucci, das du und alles ist clean. Mich schießen auf Stages, mein Nigga, nicht alles ist real. Vertrau keine Witches. Ey, willst du rennen? Bruh. Killerburger. Kannst Afrikanisch? Nein. Mit Joghurt oder Cocktail? Beides, ich nehme beides. Kommst du mal auf Tour, gell? Nein. Ja, wurde grusig Akzent. Nein, nicht gegen euch, aber wenn sie anfangen reden, mein Gott. Bremset mal mit dem Akzent. Papillon. Wohnort ist Viti. W-I-T-T-I, Rap bring Swiss Kiss. Mein Name, mein Name, mein Name, mein Name aus. Die Welt hat uns, du machst was willst, ich geht's egal. Yeah, ich wollte jetzt lachen. Leben macht doch Spaß, komm, geh tanzen, Baby. Komm nur näher, komm nur näher. Deine Bitches sitzt bei mir, ich bin der Grund, dass du floppst. Drippy Nigga im Film, ich mach. Andrea.zh fragt, wann kommst du auf Zürich? Keine Ahnung, wenn ich aufstehe. Ja. Wie ist die Luft dort oben so? Geht ein bisschen testen, das ist normal. Genau gleich wie bei dir, das sehe ich. Hat deine Mami dir mal auf den Kopf fallen lassen? Ha ha ha. Das ist im Fall nicht nur einmal gefragt worden. You ain't shit. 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 Said she ain't got nothing. Dorgi 100 fragt, könntest du vielleicht mal einen Shop machen, so mit T-Shirts und so? Wäre hure geil. Ja, ich wollte sicher mal. Ich wollte sicher mal irgendetwas so Merch machen. Woher hast du deinen Swag? Internet. Kiffst? Was ist Kiffen? Machst du von Beruf? Von Beruf? Hustler, Bro. Hustle every day. Nein, ich bin im Gimmer. Können wir essen? Es gibt niemanden auf dieser Welt, der so langsam ist wie der Gabi. Mach nie schnell, gell? Was? Mach nie schnell! Nein, nie! Hey, je langsamer, desto schneller! Also aus! Die neue Ära! Ist die Brother, die Sis, die Papa und die Mama! Also aus! Alter, das hat mich verdammt. Ich hab ihn drauf! Au! Oh shit! Ja, ist die Brother, die Sis und die Papa und die Mama! Also aus! Sag, was weiß ich machen? Sag, was weiß ich es machen? Am Schluss sind wir raui! Also aus! Candomblé, Candomblé. Brujeria. Hühnerfies Gang, SOS Guerilla. Black Panther Fuß mit sie Fresse von den konservativen Motherfuckers. Sie sind alle maldita mama huevos.